Ist dir klar? Ist dir klar, dass deine Sätze, deine Daten, was das machen könnte? Ich sage, es ist deine Sehnsucht nach Romantik, Nähe, besonderen Momenten. Ich sage nicht, dass das nicht echt ist, was du sagst, tust, schreibst. Unsere Nähe ist wahr und jeder hat das Recht auf seine ureigensten Sehnsüchte. Nur manchmal erinnere ich mich daran, dass du die Momente liebst und dann genieße ich den Tanz ohne Sinn. Nichts muss eine Richtung haben. Du gießt Momente und ich taufe sie unmöglich und erfahre sie offen. Vollmond Die Lieder wie die alten Bilder, die lebt, werden mit Lächeln versehen werden. Sie fahren nicht. Embrace my pain. Unnötig. Meines den Schmerz in Liebe heilen. Wandeln ganz in allem. I would fly for your love. Liebe wird da sein. Reicht. I want to kiss your pain away. Nein, danke. Reizt nicht. Es war der Weg, mein Dunkel an euch zu umarmen. Ich falle nur in warme Arme. Vielleicht hätte ich früher gesagt, auch die Lieder entsaubert. Nur Erinnerung und frei. Für Wärme in mir und momentan deine. Was kommt? Namen, Sinnnamen, brauchen Wellen nicht. Berührt sein, durchwirbelt. Wütend, amüsiert, auf Wasser. Ich suche keine Namen für Wasser ohne Sinn. Nass. Wütend, amüsiert, auf Wasser.